Das ist ein Volkslied über eine Region, wie man ja die Regionen überhaupt, die darf man ja nicht unterschätzen, ne? Die Region. Ist doch so. Mhm. Und bitte. Es gibt Länder, stimmt doch aber auch. Habe ich doch nichts Falsches gesagt. So. Länder, wo was los ist. Es gibt Länder, wo richtig was los ist. Und es gibt Brandenburg. In Brandenburg ist wieder jemand gegen einen Baum geguckt. Was soll man noch machen mit 17, 18 in Brandenburg? Es ist nicht alles Chanel, es ist meistens Schlecker. Kein Wunder, dass so viele von hier weggehen aus Brandenburg. Da stehen 3 Nazis auf dem Hügel und finden keinen zum Verprügeln in Brandenburg, Brandenburg. Ich fühl mich heute so leer, ich fühl mich Brandenburg. In Berlin bin ich einer von 3 Millionen, in Brandenburg kann ich bald alleine wohnen, Brandenburg. Im Adlon ist Brad Pitt und der Washington Denzel. Im Autohaus in Schwedt ist Achim Menzel. Brandenburg, Berlin, Halleluja Berlin, Halleluja Berlin. Alle wollen dahin, deshalb will ich das auch. In Brandenburg ist wieder jemand voll in die Allee geguckt. Was soll man noch machen mit 17, 18 in Brandenburg? Es ist nicht alles Lafayette, es ist meistens Lidl. Kein Wunder, dass der Bogen nicht mehr fiedelt in Brandenburg. Wenn man Bisamratten im Freibad sieht, dann ist man im Naturschutzgebiet. Mark Brandenburg, Brandenburg. Ich fühl mich heute so ausgebrandenburg. In Berlin, da kann man so viel erleben. In Brandenburg soll es wieder Wölfe geben, Brandenburg. Im Adlon ist heute Nacht die Hillary Clinton. In Schwedt kann Achim Menzel das Autohaus nicht finden. Brandenburg, Berlin, Halleluja Berlin, Halleluja Berlin. Alle wollen dahin, deshalb will ich das auch. Lassen Sie mich durch, ich bin Chirurg, ich muss nach Brandenburg. Nimm dir Essen mit, wir fahren nach Brandenburg. Wenn man zur Ostsee will, muss man durch Brandenburg.